Das Mar Piccolo, das kleine Meer, ist eine 20 Quadratkilometer große Lagune, die über einen Kanal durch das Zentrum der Stadt Tarent mit dem Meer verbunden ist. Ein Naturparadies und Heimat der Siebpferdchen. Doch seit 2014 ist die Artenvielfalt durch illegalen Handel stark in Mitleidenschaft gezogen worden. Besonders begehrt, vor allem auf dem asiatischen Markt, sind Seegurken und Siebpferdchen, die unter anderem in Kosmetikprodukten verwendet werden. Seit 2016 haben ForscherInnen an der Universität in Bari einen besorgniserregenden Rückgang der Siebpferdchenpopulation festgestellt. Sie arbeiten an Techniken zum Schutz des Bestandes und haben künstliche Kolonien auf dem Meeresgrund des Mar Piccolo angelegt. Umweltschutzaktivisten haben Zweifel an den offiziellen Statistiken. Das eigentliche Problem, sagen UmweltschützerInnen, ist der Zustand des Mar Piccolo, das nach jahrzehntelanger Verschmutzung durch Stahlwerke und Marineanlagen mit Schadstoffen belastet ist. Die Entsorgung lässt auf sich warten. Die Erhaltung einer der wichtigsten Siebpferdchenkolonien Europas ist nicht nur von ökologischer Bedeutung.